Das ist Linus. Wir sind erst seit einer Woche zusammen. Aber ich bin schon seit 7 Monaten unsterblich in ihn verliebt. Ob seine Gefühle genauso stark sind wie meine? Ich fühl ihm mal auf den Zahn. Linus, jetzt mal im Ernst. Weißt du, was Liebe ist? Aha. Er hält die Frage für rhetorisch. Er glaubt, die Antwort sei einfach. Klar weiß ich das.